Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich begrüße euch ganz herzlich zum heutigen Jungfrau-Zeitung Panorama aus Thun. Und das haben wir heute für euch. Toyota und Lexus bieten für ihre Autos eine 10-jährige Garantie an, ob Neuwagen oder Occasion. Und dieses Wochenende findet in Mürren das White Style Open statt. Vorher schauen wir aber noch kurz die heutigen News an. Neues Hotel geplant. Direkt ob der Gondelbahnstation soll in Hasliberg-Reuti ein neues Hotel inklusive Spa-Bereich entstehen. Das Hotel hat vor, 32 Doppelzimmer und 5 Suiten zu bauen. Drama in Montreux. Fünf Mitglieder einer Familie sind aus dem siebten Stock von einer Wohnung in die Tiefe gesprungen. Ein Mann, zwei Frauen und ein junges Mädchen sind gestorben und der Jugendliche ist in einem ernsten Zustand ins Spital geliefert worden. Mundart-Rap und Beinrock. Mit Steph La Chef, Kleinklass und Spider Murphy Gang ist das Line-Up für die Hauptbühne vom diesjährigen Seaside Festival in der Spiezer Bucht komplett. Das Festival ist am 26. und 27. August. Toyota- oder Lexus-Fahrer können sich freuen. Für alle Autos von diesen Marken gilt eine serviceaktivierte Garantie von 10 Jahren. Die Autotempel AG freut sich darauf, mit 100% für ihre Kunden da zu sein. Grüß euch miteinander, das ist unser neuestes Prius Mirai Wasserstoffauto, voll elektrisch. Tanken kann man in Bern, also super Sache. Die Möglichkeit haben wir demnächst, nächstes Jahr, auch in Thun eine Wasserstofftankstelle zu bekommen. Und das ist unser Energieträger von der Zukunft. Wir haben auch auf diesem Auto die 10-Jahres-Garantie, die dem Kunden jegliche Angst nimmt vor grösseren Reparaturen oder Kosten, dass man sorgenfrei die 10 Jahre in Zukunft fahren kann. Super Geschichte, kommt vorbei für eine Probefahrt. Wir freuen uns auf euch. Die 10-Jahres-Garantie gilt bei jedem Auto, ungeachtet, ob jetzt das in einer Service Toyota Garage ist gewartet wurde oder nicht. Das kann sein, wenn ihr einen 5-jährigen Occasion bei uns eintauscht, wir pflegen den Service und dann verkaufen wir den und somit habt ihr immer wieder ein Jahr Garantie. Bis 10 Jahre, bis 160'000 Kilometer ist bei diesen Autos, was nicht Verschleiß ist, alles deckt. Das gibt uns auch gewähr, dass der Kunde vor unvorhergesehenen Kosten ein bisschen geschützt ist und die 10 Jahres Garantie gibt einen recht guten Wiederverkaufswert von jedem Toyota. Wenn wir den Service gemacht haben, all unsere Checks, all die Daten, die wir gesammelt haben vom Auto, können wir speichern. Für den Kunden bedeutet es, dass er nachher im Serviceintervall, das heisst bei den meisten Autos Jahr und 15'000 Kilometer, sorglos kann unterwegs sein kann. Für uns gibt es nicht viel mehr Aufwand als sonst. Die Wartungspläne, die sind vorher auch schon bestanden. Wir arbeiten nach den Vorgaben des Herstellers und dann funktioniert das gut. Wenn man eine Lücke hat, man war vielleicht mit dem Auto vorher in einer freien Garage gewesen, macht dann den Service hier, dann haben wir noch eine Karenzfrist von einem Monat. Ab dann gilt dann die 10-Jahres-Garantie, egal wie alt das Auto ist. Bis 10 Jahre und 160'000 Kilometer. Man kann hierher kommen, ganz normalen Service anmelden, alles andere regeln wir. Im Jahr 2020 hat es eigentlich das letzte Mal so durchgeführt werden. Jetzt wird es doch wieder zum Leben erweckt. Dieses Wochenende findet am Fuß vom Schilthorn das White Style Open statt. Das Highlight des Events ist wie immer der Night Big Air Contest im Dorfkern von Mürren. Gut eine Woche geht's noch bis zum White Style Open 2022. Die letzten Vorbereitungen laufen und am spektakulären Anlass zu Mürren steht nichts mehr im Weg. Wir freuen uns extrem momentan, sind natürlich auch angespannt. Wir können sagen, dass die Vorbereitungen sehr gut auf Kurs sind. Wir sind natürlich dementsprechend auch schon ein bisschen erfahren. Wir haben schon ein paar Jahre auf dem Buckel, auch wenn wir eine Pause haben natürlich jetzt gehabt. Das ganze Festgelände und die ganze natürlich Infrastruktur, das wird erst im Laufe der nächsten Woche dann angeliefert und montiert werden. Rein schneetechnisch können wir auch sagen, dort sind wir natürlich auf der sicheren Seite, weil der ganze Wettkampf, der wird natürlich beschneit und wird mit Kunstschnee stattfinden. Also Stand heute können wir sagen, wir sind auf Kurs mit den Vorbereitungen. Was erwartet die Leute an diesen 3 Tagen? Also was natürlich Besucher erwartet, ist am Samstagabend, am 26. natürlich unser Highlight, der Big Air Event, wo natürlich die Leute mittlerweile kennen. Da werden wir wieder in gewohnter Form eigentlich durchführen. Also das heisst Qualifying durch den Tag und dann die Night Finals natürlich wieder in der Nacht mit Scheinwerferlicht, so wie man es kennt. Also Spektakel garantiert, Preisgeld in der gewohnten Höhe. Auch dort haben wir nach wie vor die 12'000 Franken, gehören zu den bestdotiertesten Big Air Events nach wie vor in der Schweiz damit. Das ist sicher ein Highlight an und für sich, der Big Air, das kann man sagen am Samstag. Was neu jetzt auch dazu kommt, ist, dass wir ja am Sonntag noch einen Slopestyle anbieten, einen Slopestyle Contest. Der wird dann im Park von der Schilthornbahn am Muderhubel eigentlich stattfinden und auch dort ist ein Spektakel garantiert für die Zuschauer. Garantiert. Also kann man sagen, für jeden Geschmack was dabei. Ja, das kann man so sagen. Also ich glaube, das ist ja das Schöne an den Events. Also von jung bis alt eigentlich sprechen wir dort alle an, Einheimische von Mürren, vom Bödeli, weiter weg. Also das ist eigentlich das Schöne an dieser Sportart. Das ist wirklich von ganz jung bis alt kann man dort wirklich dem Luftspektakel bei diesen Riders zuschauen. Genau. Das war es mit dem heutigen Panorama. Zu den einzelnen Themen findet ihr auf unserer Homepage oder in unserer App noch die ausführlichen Artikel. Jetzt hört ihr noch das Wetter von unseren Meteo News Kollegen. Merci vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Das Wetter wird euch präsentiert von Interlaken Tourismus. Das ist Ihr Jungfrau-Zeitungswetter für den Kanton Bern. Ich grüße Sie und heiße Sie ganz herzlich willkommen. Das Hoch Peter, das zieht gemächlich nach Westen. Am heutigen Donnerstag ist das Zentrum über Großbritannien gelegen. Die Luftmasse über Mitteleuropa ist trocken und mild. Über Gibraltar, dort hat sich ein Tief gebildet, das der iberischen Ostküste teils kräftige Regengüsse bringt und Sahara-Staub in Richtung Mittelmeer wirbelt. Das betrifft uns aber im Moment nicht. Wir bleiben Hoch Peter sei Dank auch weiterhin begünstigt vom Wetter und wachen morgen am Morgen zu einem wolkenlosen Sonnenaufgang auf. Es gibt noch mal eine frische Nacht und wir messen am Morgen rund 0 Grad in Bern und auch in Burgdorf. Und im Oberland wachen wir verbreitet so um die 1 Grad auf. Am Nachmittag strahlt die Sonne von einem blauen Himmel. Im Oberland können sich vereinzelt ein paar Schleier oder harmlose Quellwolken bilden. Dazu erwarten wir am Nachmittag frühlingshaft milde bis zu 18 Grad. In Biel und in Thun erwarten wir bis zu 17 Grad. Von Samstag bis Montag ist es weiterhin sonnig und mild und über den Bergen können ein paar Quellwolken entstehen. Auf der Dienstag nehmen dann die Wolken zu. Wir erwarten nur noch teils sonniges Wetter und auf dem Mittwoch dürfte es dann mit leichtem Westwind unbeständig werden. Es gibt ein bisschen Regen und die Temperaturen, die gehen zurück. Regen ist ja eigentlich Good News in unserer Situation. Wie viel das es wird geben und mehr Details dazu, das können wir Ihnen schon bald geben. Bis dahin geniessen Sie die Sonne und die Wärme noch ganz fest. Einen schönen Abend und bis gleich. Ade miteinander.